Wenn ihr Geld verdienen wollt, am besten mal zwischenzeitlich Gold schürfen oder sowas. Ja, das machen wir schon. Guten Abend, die Dame. Guten Abend. Goldschürfen, ja, das machen wir schon den ganzen Das Abend, machen den ganzen Morgen, den ganzen Vormittag, den ganzen Nachmittag. Also da kann man das meiste mit verdienen. Ist das so? Und wo findet man Smaragd? Smaragd findet man, glaube ich, beim Holzhacken. Holz und was noch? Perlen und so? Oh, das weiß ich nicht. Diamanten finden sie beim Goldschürfen. Perlen sehr wahrscheinlich beim Fischen, oder nicht? Ja, das kann gut sein, ja. Wie ist Ihr Name, Gnädigste? Victoria Kingston. Ich bin der James, der Allerälteste. Mein Name ist Leslie. Und das sind meine zwei jüngeren Brüder. Ah, sehr schön, sehr schön. Da sind Sie noch ganz frisch hier im Stellentheim, oder? In der Tat, in der Tat. Wir sind erst eine Woche hier. Ich sehe auch, Sie haben noch Maultiere, ne? Müsst ihr auch mal umtauschen, ein Pferd. Oh, der ist so schön. Wie schön er glänzt jetzt, ne? Ich liebe den schon jetzt. Ist auch ein Hengst. Was kostet denn der? Ja, tatsächlich 80 Dollar, haben Sie recht. Leslie. Komm runter. Ruhig. So ist schön. So. So ist brav. Gut. Gut. Sehen Sie, ich habe Erfahrung. Ja, ich sehe das. Sehr gut. Ja, die sind am Anfang ein bisschen skeptisch, aber wenn man sie auf der Seite hat, dann treue Begleiter. Ich muss ehrlich sagen, ich habe noch keine 80 Dollar. Aber ich würde gern wiederkommen. Also wir haben den hier ausgewachsen, wir haben aber auch noch einen Fohlen in Weiß. Was heißt denn ausgewachsen und was heißt denn Fohlen? Das Pferd, das könnten Sie quasi direkt mitnehmen. Ein Fohlen bleibt erst so lange bei uns, bis es ausgewachsen ist und eingeritten ist. Also Und das ein kleines Baby. Ja, kann ich Ihnen sofort zeigen. Das könnte ich Ihnen theoretischerweise reservieren. Wir schreiben Sie an, wenn der ausgewachsen ist, und dann könnten Sie den bezahlen. Oh, dann kann ich den von Kleinen aufziehen, oder wie? Genau, da könnten Sie auch jeden Tag kommen, mit dem spazieren gehen, wenn Sie Ah, Lust aber haben. ich Oder darf den jeden nicht zweiten. mitnehmen in die Stadt oder so, wenn der klein ist. Ja, nee, das geht leider nicht so Ist weit. das Darf verboten? er nicht vom Hof. Soll ich Ihnen Verstehe. den mal zeigen, den Kleinen? Ja, gerne. Interessant. Ich hatte 7 Fragen. Ja, was geht denn hier? Du kleines Schnurri-Dubi. Setz dich mal drauf. Ja, wie geht's dir denn? Nein, darfst nicht. Der hat doch noch viel zu schwache Muskeln, siehst du doch. Ja, du kleine Schnurri-Baggi-Baggi. Komm mal mit. Darf ich dich streicheln? Oh je, guck mal, wie der die Geräusche macht. Zum Streicheln, komm. Beruhigen, Also das beruhigen. ist Araber Schimmel. Schimmel. Der andere war Araber Weiß. Ja, der Unterschied ist hier die dunkle Mähne, ne? Ja. Aber ist der noch dreckig, ne? Ja, ich putze ihn gerade mal über. Der will sich nicht beruhigen. Ja, komm, beruhig dich, Baby, beruhig dich. Ja, alles gut. Ja.